Abend oder Morgen zusammen der Afrika. What's up, la famille? Voilà. Der Afrika. Wieder da. Lange Zeit oder viele Monate. Ich habe nicht Video gemacht auf Deutsch. Heute ich wollte dieses Thema reden oder sprechen auf Deutsch. Mein Deutsch ist nicht so gut, das ist für mich total egal, weil ich bin nicht Kartoffel oder Gurke. Yes, sie lachen mir, aber ja, nicht gut. Ja. Aber ich wollte Deutsch sprechen, reden, weil das ist mein Hobby. Ich wollte viele Sprachen. Ich mag die Sprache. Deutsch, Französisch, Englisch, Spanisch oder andere. Ja, weil ich mag Literatur. Ich mag Poesie. Das ist mein Hobby, Poesie. Ja. Und dann ich bin Aktivist, Blogger seit vielen Jahren jetzt. Journalist ein bisschen, weil ich habe einen Artikel geschrieben hier. Erstmal, was bedeutet Integration? Das ist meine Frage, lieber Deutscher, lieber Kartoffel, lieber Banane, lieber Gurke, lieber Apfel. Das ist nicht von alle Land Europa. Apfel, Banane, Kartoffel, von alle. Was bedeutet Integration? Ich wollte das wissen. Ja. Ich bin YouTube hier, keine Beleidigung. Ich glaube, YouTube, lass mich, ich mache meine Video, you know. Hier, ich bin hier. Das Bild ist der Afrika. Bin ich hier. Der Afrika. Das ist ein Symbol Afrika. Siehst du? Ja. Und dieses Haare-Symbol, ein Symbol, er hat eine Definition. Jetzt ist auch keine Haare, ich habe alles gesagt. Ich habe gesagt bei meiner Elefante, Krokodil, Giraffe, alle. Weil alles weiß, dass ich bin so junger, cooler Typ. Hübsch, aber verrückt. Ja, manchmal, das ist stimmt. Hier, ich habe einen Artikel geschrieben. Was passiert mit den Migranten, Schwarzafrikaner in Norden Afrika, Algeria? Das Gesicht war in Algeria. Ich habe einen Artikel geschrieben, weil meine liebe Pauline, meine liebe, wie heißt das? Psychologin, auch, yes. Meine, wie heißt das? Meinung, meine Rest in Deutschland hier. Lieber Pauline, lieber Frau Sund. Ja, ich habe dieses Buch geschrieben auf Französisch ein bisschen und dann wir haben gearbeitet zusammen. Er hat translate auf übersetzen auf Deutsch. Das war, ich glaube, seit jetzt 3 Jahren. So. Das 3 Jahre. Ja. Das Gesicht, das Story war in Ägypten. Was passiert mit den Migranten? In nicht Ägypten, in Algeria. Ja. Was passiert mit den Migranten und in Libyen auch? Marokko und Tunesien, alle die Maghreb Land oder Stadt. Ja, ich habe geschrieben, das ist ein Artikel. Alle. Ja. Wie ich habe gesagt, was bedeutet Integration? Eine Integration für mich
erstmal die Sprache. Du musst Schule gehen, lernen die Sprache. Praktikum suchen oder besuchen. Praktikum suchen. So. Ausbildung, das ist ganz stimmt, das ist richtig. Von hier bleiben oder von Integration, Ausbildung machen. Aber alles ist schwierig. Die Sprache, Schule gehen, Ausbildung machen, Praktikum suchen. Das bedeutet für mich eine gute Integration. Ich, wie viele Schwarzafrikaner, hat das gemacht. Warum Schwarzafrikaner ist reden über Schwarzafrikaner, weil wegen Rassismus, Diskrimination. Ja, die Diskrimination. Weil wenn du bist schwarz, nicht in Deutschland hier, alleine, in ganz Europa, in Amerika auch, das ist schwierig. Weil dort, wenn du bist weiß, das ist gut. Lieber Kartoffel, lieber Banane, lieber Apfel. Es bin Fulani. Wir haben verschiedene Farben. Du kannst sehen eine Fulani wie diese, meine Haare. Du kannst sehen Fulani wie ist, eine braun. Du kannst sehen Fulani weiß, wie meine Kollege Ibrahima oder andere, weiß als Ibrahima. Du kannst auch rot. Entschuldigung. Afrikaner sehen wie diese. Oder Fulani sind wie diese. Wir haben verschiedene Farben. Deswegen Frankreich, die Intelligenten, die Intellektuellen, Frankreich war in Afrika. Es ist die Fulani. Er sagt, Fulani hat alles Farbe. Du kannst schwarz sehen, braun sehen oder weiß. So weiter. Ja. Mein Thema ist von Integration. Ich habe das alles gemacht wie viele Kollegen. Ist schwierig, wenn du bist schwarz. Ich rede dieses Video nicht wegen Papier oder ich brauche nicht Papier. Heute, ich brauche nicht morgen. Das heißt, egal. Ich rede für meine Bürger oder Bürgerin. Afrikanisch. Schwarz-Afrikanisch. Das ist stimmt. Ja. Beispiel, wenn ich gegen alleine, wegen des Rassismus, wenn ich gegen alleine eine Ausbildung finde oder Praktikum, ich habe Erfahrung. Erst einen Tag, es war, wie ist das, ich brauche einen Praktikumplatz haben. Es war mit anderen schlauen Elefanten. Wir gehen, andere Kartoffeln. War da, die Frau war nicht nett. Über mich, nicht von der anderen Kartoffel, über mich. Weil ich bin schwarz. Ich habe gesagt, einfach gehen. Ich habe viele das gesehen. Rassismus, Diskrimination. Das ist, man kann nicht integrieren, wenn Rassismus ist da, wenn Diskrimination ist da. Das geht nicht. Deutschland, Europa, ganz Europa war in Afrika. Agia war in Afrika. Seit vielen Jahren. Bevor Kolonisieren oder Sklaven kommt. Europa war in Afrika. Es sagt, unser Großvater, unsere Großoma oder Opa sagt, Deutschland willkommen in Afrika. Deutschland willkommen in Guinea. Willkommen